Ein kleines Traum, ey. Was ist das hier hoch? Wo ist denn das groß? Schau mal, das ist riesig. Ja, das ist doch flach, ich glaub. Wir sind heute in der Heimat beim Kirchenwirt und es gibt ein Mammut. Wir essen ein Mammut. In Sankt Stefan ist es noch nicht ausgestorben, aber in Wirklichkeit ist es ein 1 Kilo Steak. Das ist der da, der Kollege. Der wird jetzt vom Chef höchstpersönlich gebraten und gegrillt. Und wir sind jetzt zu fünft da. Das ist der Kate, der Mike, der andere ist schon sperren gegangen. Schon abgefahren. Und ich. Also zu viert sind wir eigentlich. Der Mike sein Bruder hat ja ausgelassen. Und ja, wir werden versuchen, ob wir das wegtaputzen und wir werden es da oben uns zeigen. Boah, da könnte das Blut raus. So, der Mike als Optimist hat sich natürlich eine Pommes auch noch bestellt. Obwohl, das Teil ist ziemlich riesengroß. Das haben wir meine Hand dazu, so als Vergleich. Also wir haben heute extra schon die weitesten Hosen angezogen, die es überhaupt gibt, damit da genug Platz ist. Mein Bruder schwächelt, der hat leider 33er. Mit dem reden wir gar nicht, der ist gar nicht im Bild. Lieber nicht. Also das ist schon ein Monster. Zwei, ja, die Pommes. Ja, danke, die sind gut, gell? Pommes, einmal Pommes kosten. Das habe ich beim Mac. Und Mac, geht's noch, ja? Ja, ich würde ja sagen, von der Straße müssen wir etwas machen. Das kommt auch wahrscheinlich von dort. Ja, die probieren den Trick mit Einbuttern, damit es ein bisschen flutscht. Boah, der ist mit seinem 333 gar noch nichts weitergekommen. Ihr seid ja da, ihr seid ja unglaublich unterwegs. Das ist ja Also der Mike ist Weltklasse unterwegs, der wird Ja, der Kate ist gleich fertig, oder? Der Kate ist schon fertig. Der Kate wird jetzt dann Nachspeis bestellen noch. Saufen den Maracanas. Der Chris ist auch super unterwegs. 20:06, 19:04. Die Marina isst noch. Das ist meine Chance. Ich hab noch. Ich hab eigentlich auch Zeit. Ich hab Zeit. Was war schnell jetzt gegangen? Morgen, übermorgen. So, alle haben's geschafft. 1 Kilo war wirklich nicht wirklich eine Challenge. Da ist wieder alles abgerannt. Also ich muss sagen, für mich 1 Kilo ist genug. Der Mike und der Kate und der Chris, die werden in kürzester Zeit wieder wahrscheinlich die 1,6 ansteigen. Ich hab's im Gefühl. Pfiat eich.